40 Joer. ATD Carmont Lützeburg feiert sei 40. Anniversaire. Feiertzech Joer gefüllt vun ënnerschiedlichen Engagementer, interessante Begegnungen, perélech Erfahrungen, am Austausch mat Persönlichkeiten a Sozialpartner, gedroen durch gemeinsam Iwerzeungen an Zieler. 40 Joer geprägt vu Kreationen, Atelieren, Visiten, Reflexionen, Entdeckungen vu verstoppten Talenter. 40 Joer lang ze Summe liewen trotz ënnerschiedliche Lebenserfahrungen. Am Rückblick op eng gemeinsam Geschicht. Zuelen a Fakten. Lützeburg huet europaweit de stärkste Wirtschaftswurstem. Awer vun dem Wurstem profitéiert net jeder Bierger. 105.000 Mënschen liewen ënner der Armutsgrenz. Dat sie rund 18% vun der Bevölkerung. Trotz engem soziale Sicherheitsnetz a viel Engagement vu karitativen Organisationen gëtt den héichen Armutsrisiko. An dëst schons iwwer Generationioen. Wo ass d'Verantwortung vun der Politik? Wo läit Verantwortung an der Gesellschaft? Wo ass jeder Einzelne gefordert? Sie noch Leute, die sind schon arm, wenn sie geboren sind, weil dann dem man doch die Eltern schon arm sind und die Eltern von den Eltern waren schon am Armut, sodass das schon alles ausdreht. Ich meine, jeder Mensch der kann auch arm gehen oder jeder Mensch kann mal in eine Situation fallen, wo von Haut auf morgen alles verliert und alles weggeholt kriegt, was er hat. Und dann hast du schon um Armut. Verliert seine Wohnung, verliert seine Existenz. Also es gibt Armut am Europa so gut wie op der ganze Welt, so gut wie op het aber hier am Lützeburger Land gëtt et Armut, aber sie gëtt méi kaschiert. Wat ass ATD Carmont? ATD Carmont ass eng international Bewegung, déi sich als Ziel setzt, Armut zu verwannen, ze Summe mat dee Mënschen, déi se dagtäglich erliewen. Bewegung ATD Carmont gëtt den Mënschen Méiglechkeet sich ze summen mat andere fir Dignität an Rechter vun allen Mënsch anzusetzen. Den Austausch zwischen Armen an Mënschen, déi Armut net erlebt hun ass méiglech. ATD ass een Mënscherechtsmovement fir den Armut kein Fatalitéit ass an wir sinn iwwerzecht vun, dat fir Armut ze bekämpfen, d'Erfahrungen an die Verleungen vun de Leiit, die an Armut liewen, an Gesellschaft mussssen raffleise gelos gehen, an noch do bei Decisionen respektiert gehen. LTD setze dat soziale Gruppe, dat as die Gruppe die Gesellschaft anstellt. Und das auch kein Karikativgesellschaft, die Leute gibt. Nee, was die Leute gibt, das ist gut. Sie gehen Leute tun und wissen, und wichtig werden. Die Sachen, die auch doch noch wichtig sind, und Platz, wo die Leute sich können ausdrücken. Leute können so etwas von ihrem Leben, wie sie spielen, wie sie erleben, die Würde vom Mensch, dass der Mensch Wert an sich wird. Les valeurs de ATD sont importantes aussi pour les personnes parce que elle permet le respect, elle permet aussi qu'on se reconnaisse les uns et les autres, mais que petit à petit le jugement n'est plus on ne juge plus la personne. ATD essayait vraiment de chercher les racines de l'exclusion. Qu'est-ce qui faisait que des personnes se retrouvaient vraiment hors de la société? Je dis en français de faire communauté, d'être ensemble des citoyens très différents, certains qui ont une vie vraiment très difficile et d'autres qui veulent être solidaires et de vivre des choses ensemble. Wien engagiert sich? Mënschen aus ënnerschiedlichem sozialen a kulturellem Hannergrund engagieren sich fir ze summen iwwer Armut an Exklusion notzudenken, ze leieren an ze handeln.
Et sinn Militanten, die aus Erfahrung wësse wat Armut ass. Et sinn alliéiert, déi solidarisch mat hinne sinn, an et si Volontären, déi sech langfristig ersetzen. Armut ist ganz schlimm. Aber es ist mir immer, dass ich komme aus einer anderen Familie, aber ich denke immer, ich gehe noch mehr ärmer wie mir. Ja. Ich helfe du auch gerne mehr. Als für mich eben arm, da kann aber schwer rauszukommen. Ja. Muss ich viel kämpfen, auch für die Kinder. Es sind ein Allié hecht, dat ich alliiert sind und Aktionen vom internationalen Movement von ATD Carmont, da das mehr stark wurden Allié wie einfach benevol zu so. Ne Allié hecht schon, dass der Matakos verbunden ist. Donc je fais partie de l'équipe qu'on appelle la délégation générale pour l'Europe d'ATD Carmonde. C'est une équipe qui essaye d'être proche de tous les groupes ATD en Europe. ATD est dans 12 pays en Europe. J'ai eu la chance, dans mon engagement avec ATD, à être pendant un temps très proche de personnes qui avaient grandi dans la grande difficulté et avec lesquelles on avait une relation forte de réflexion. D'avoir pu être dans une vraie réflexion, avoir pu apprendre, avoir la confiance de personnes qui ont vraiment eu des vies détruites par la société et avoir pu gagner avec elles des choses, ça reste comme des... voilà, on vit avec eux, c'est ce combat qui continue. Als Geschicht. Ugangs den 80er Joren ass ATD Carmont zu Lützeburg entstanen, nodems Sir Edith Jacobs an Sir Veronique Hutsch eng Konferenz vum Père Joseph Lauster waren, hu sie eng Strossebibliothek an d'Liewe grouf an Donno den Atelier Zeralda am Quartier Pafendal opgemer. Op de verdechte Père Joseph Resinski, de Gründer vom ATD, den er do geschwert. Direkt für die geschwert huet, war mir ganz gut zu, wat die man sieht, das ist richtig. Von dem kann ich etwas lernen. Die weiß alles, was andere nicht wissen. Ja, da mir umfangen, da hat ich ein Wallis, einen neuen Teppich, einen professionellen Bücher, und da sind wir auf die Straße gegangen und haben mir eine Straßenbibliothek gemacht. Wir haben da nur sind wir als Formel gegangen, in Paris, also Pierre, im Zentrum aus dem ATD, und da haben wir ganz viel gelernt. Über den, wo wir gemacht haben, da sind wir erst vorgekommen. Und da haben wir ganz viel gelernt. Und da kann man halt ein paar Grundsätze, die haben wir hingesucht, ganz einfach. Für ich zum Beispiel, fandst du etwas weiss, das so wie Männer nicht, die nicht weiss. Das nennen sie Partage du Savoir. Und da kann man das so sagen. Das zweite, Deutsche nähern sich oft hier zu frohen, weil du es gesagt hast, dass du nicht weiss. Und wir haben bei ATD gelernt, wenn du etwas nicht weiss, dann froh. Wenn es immer weiter. Und der dritte war, ich lerne nie über den anderen. Also, ich lerne die natürlich Stück nehmen, das geht nicht. Aber wir haben viele Sachen, die man mit den Kindern auch realisiert tun, öffentlich gemacht. Also, das war stolz. Als Aktionen. Durch gezielt Aktionen a Pilotprojekten, wo die ärmst Priorität hun, versicht ATD a verschiedene Bereicher Gesellschaft zu mobilisieren und zu verändern. Menschenrechte. Le mouvement ATD Carmonde, c'est un mouvement de droit. C'est-à-dire, souvent, on sait partout que la pauvreté c'est une violation des droits. Et donc, souvent, nous, on est confrontés, nous en non comme alliés, à des situations où vraiment les droits de l'homme ils sont écrasés. Alle Menschen sollen an Dignität und Respekt mit seiner Familie können leben und auch politische, kulturelle und soziale Leben können dealen wollen.
Was mir gut bei ATD gefällt, das die Dimension von den Menschenrechten. Den Gründer von ATD, Carmont, Père Joseph Reginski, ganz gut zum Ausdruck gebracht wird. Il dit nämlich, là où des hommes sont condamnés à vivre dans la misère, les droits de l'homme sont violés. S'unir pour les faire respecter est un devoir sacré. Ganz Pilotprojekte, die auf der ganzen Welt gehen von ATD, die haben am Anfang immer als Ziel, dass alle Menschen Zugang zu seinen Rechten haben. Und wir wollen versuchen, dass die Gesellschaft sich verändert, auf lange Dauer. Ein ganz anderer Bereich, der für uns wichtig ist, der das Recht auf Leben in der Familie. All das Kollektivprojekte machen, dass die Gesellschaft mehr mitkriegt, was es heißt, an Armut zu leben. ATD gibt de Leute, die an einem Leben eine Möglichkeit, die Rechte zu leben, sie durch konkret Ateliers, durch Partizipation in Versammlungen, wie die Universität Populär oder auch international Treffen, und noch nach, das ist ganz wichtig, also in den letzten Jahren Austausch mit den Sozialpartnern. Recht op Kultur. Dann auch wichtig wäre, für den Anfang mit den Leuten rauskommen. Nicht nur, aber das Haus zu sehen, mehr rauszugehen, immer die anderen Leute und auch zu sensibilisieren und aufmerksam zu machen. Das ist für den Anfang, wo wir mal kompetente Leute geschaffen haben, Künstler und Fotografen und Leute, die etwas gewirkt tun mit anderen. Also das war für den Anfang dabei. Leute auch anwählen, die professioneller werden, die etwas kann tun. Das ist das, was wir gemacht haben, dass das schön war. Das war auch ganz wichtig, dass das schön war. Also was mich beeindruckt bei den Leuten, wie ich doch die Leute kennengelernt habe, also Militanten, noch wenn ich bei Familien gegangen sind, auch ganz am Anfang mit den Büchern, mit der Straßenbibliothek, war auch eine Bibliothek itinerant, das heißt, wir sind zum Teil bei den Leuten und dir gegangen, oder eben auf einer Platz an der Straße, waren wir an den Leuten einfach so aufbewahren und auch durch nicht direkt an Vertrauen gezogen. Die direkt alles erzählt haben, ja, ich freue mich dann auch immer, ich bewundere hier Mut an, wie sie sich engagieren für ihr Leben an Teil zu kriegen. Das ist nur so, um der beste Situation immer zu machen. Dann noch weisen, was ich kann. Ja, stolz, da bin ich ein bisschen stolz, wenn ich auch anderen Leuten kann. Etwas beibringen, mir ich lehre noch einer. Ziemlich, das weißt du ja auch bei allem. So nie. Ich habe viel mitgeschafft am ATD. Schon zum Beispiel die Freske Handelmeer, damals gemacht für den 7. Oktober. Ich war auch mit der Freske auf Dresden gegangen, für zu vorstellen. 1991 machen das Schreibatelier. Da kommen eben ganz flott Texte raus, kommen traurige Texte raus, kommen lustige Texte raus. Mir geht wirklich darum, die Leute fühlen sich aber sind einfach ein Moment, wo sie mal über das nachdenken an wie ein von den Militanten gesagt hat, den Ed, das vergesse ich auch nie, dass er gesagt hat, durch Marktmacher beim Schreibatelier hat er gelernt, nachdenken. Dass er auch Gedanken hat, dass die Sachen, die ihr seht, weiß und denkt, dass er doch wichtig ist, hier aufgeschrieben zu gehen. Was mir persönlich auch noch viel bringt, das sind die Kreativateliers. Auch die Sortie kulturelle, also die bringen einen ganz viele noch die Leute spielen das ganz deutlich. C'est en construisant ensemble que nous avançons. Et c'est pas toujours évident parce que il faut du temps et il faut du temps, de la patience. ATD Carmont veut aussi dire s'investir à long terme.
ze summen iwwerleen an handelen. Ich meine, alles hat die Idee wichtig ist. An der für die Größe der Universität Clermont, das die große Versammlung, wo ein Thema beschwert getan sich Stellen Faktoren der Gesellschaft zu frohen, zu suchen. Dabei ist doch wichtig, dass Leute draußen kommen, die Experten noch auf ihrem Gebiet sehen, die vielleicht auch politische Decisionen wollen oder andere Decisionen aus Service an Institutionen, die verstehen, dass Menschen vielleicht anderes denken, dass sie aber können ganz gut Propositionen machen, Vorschläge machen, aber die schon mit dem Herz leben. Peut-être que je reparlerai alors de l'expérience qui a été menée, dans laquelle j'ai un petit peu participé ici avec l'équipe d'ATD Carmonde Luxembourg, avec des familles dont les enfants ont été placés. J'ai trouvé ça vraiment très très fort de travailler avec des familles qui ont eu cette expérience qui est vraiment difficile et qui ont été d'accord d'en parler, de partager ça et surtout dans l'optique de partager cette expérience avec des professionnels, notamment c'était surtout des éducateurs du coup, qui travaillent auprès de l'accueil d'enfants placés. Donc les parents ont eu vraiment dans l'optique, voilà, nous on a vécu des moments très difficiles, mais on va essayer de les raconter, de les partager, d'expliquer comment ont été nos sentiments durant ces moments difficiles. Et on va faire en sorte, et l'objectif de raconter tout ça et de partager ça avec des professionnels, ce sera vraiment de faire en sorte que eux, leur attitude change. J'ai vu vraiment la fierté et la force de cette famille-là. Et ça, c'est une image que j'ai vraiment dans ma tête. Gesellschaft ändern. Es geht nicht nur durch ein bisschen Machtgefühl oder Machtleid zu haben, aber für das wirklich richtig globale Changement zu kommen, da ist es nicht mehr möglich, wenn das Wissen und die Erfahrung von den Ärzten unerkannt und geschätzt werden. Moi, je crois qu'on peut définir, selon moi, le mouvement comme les porte-parole des plus démunis. Nous parlons avec les gens, donc nous voyons leurs expériences, leur vécu, leur combat, leur force, et notre devoir, c'est celui-là de les transmettre à l'extérieur, à la société, de façon que les gens, la société, changent le regard qu'il y a vers cette personne-là. Donc il faut vraiment qu'ATD Carmonde puisse toujours avoir et défendre cette fonction de porte-parole en fait des personnes vivant dans la pauvreté. Et voilà, donc là on parle des instances ici au Luxembourg, dans les différents pays européens, dans les différents pays du monde. Voilà, il y a aussi des représentations au niveau de l'ONU, il me semble, et de l'Union européenne, je ne connais pas un peu. Pour moi, clairement, ça peut être un côté symbolique, mais c'est aussi très important qu'il soit maintenu. Und die Familie gesagt, ja, das nicht nur halt zu Lützeburg, sondern auch in Frankreich und Deutschland. Und überall gibt es Leute, die das selbst leben, alle leben wie wir. Und dass wir zusammen sind wir stark, zusammen können wir etwas bewirken. Das hat mich dann noch motiviert. Dass ich nicht allein ist. Und dass es am besten ist, wenn ich nicht allein ist, mehr zusammen steht. Ja. Die waren allein. Und das ist für einen Mensch etwas ganz Schweres. Allein zu sein. Und dann hat die Idee, brauche ich nicht allein zu sein. Es kann nicht auf die avancieren. Die Verantwortung von ATD haben, die müssen sich die Sucht ständig weghauen, dass keine Rein gelöst wird.
Also das zu Summe sind, fand ich ganz wichtig. Wat so die Jung iwwer ATD? Ja, mir gefällt, dass wir als Gruppe so zusammen schaffen. Ich engagiere mich am Anfang nicht nur bei einer Jugendgruppe, sondern generell bei ATD, weil ich einfach will für die Welt machen, weil es einfach viel zu viel Armut an der Welt gibt, weil die Leute viel zu viel nur sich gucken und nicht nur den anderen Leuten, denen es vielleicht mir schlecht geht. Den Egoismus an der Welt ist leider immens groß. Ja, und ich mag es, hier zu kommen. Klasse. Ich komme noch gerne. Heine. Super. Dafür sind noch so Gruppe auch da. Auch da. Ich bin dafür da, weil ich da neue Leute kenne, neue Leute kennenlernen. Und ich will Spaß mit neuen Leuten tun. Und ja. Persönliche Erfahrungen. Was bedeutet ATD für mich? Für mich bedeutet ATD am Anfang ein Platz, wo jeder gleich behandelt wird, was bei ATD auch groß geschrieben wird, dass geht man gegen Probleme allein gelöst. Das fand ich bei ATD immens gut. ATD, die Dynamität, die du hast immens groß, also wie ich schon ein paar Mal gesagt habe, den Zusammenhalt ist immens groß. Es wird kein auf der Seite gelöst, weil ja auch von das Slogan von ATD ist, ne laissez personne du côté. Fand ich passt immens gut zu ATD. Ich fühle mich wohl. Familie, Notleiterin, Geborgen, alles. Wir möchten. Ich kann etwas Besseres nicht finden. Viel Freiheit, die ich kennengelernt habe. Malen, basteln, schreiben, lesen, Kontakte mit anderen Leuten. Wenn ich hier könnt, dann ist die Misere, Krankheit oder die Gabe, das ist im Moment verschwunden. Viele sind die einfach gut. Weil das wäre nicht schon so lange vorbei. Hier kann ich kommen, brauche ich nicht zu pärten, aber brauche ich sich auch nicht zu schummen. Ich kriege den nur gelauscht, das ist offen. Und das fand ich gut, wird nicht gesagt, du hörst nicht, du bist nicht, du gehst nicht etwas. Hier ist alles gleich. Also ATD bedeutet für mich, gegen Armut zu kämpfen. Ich komme an den ATD für andere Leute kennenzulernen, auch von ihnen zu lernen und auch wie sie sich ersetzen und Armut bekämpfen. ATD hat mir viel bedeutet. Ich habe viel kennengelernt, viele Leute kennengelernt, auch am Ausland und ich viele Leute kennengelernt. Also für mich ATD als für eine Familie. Na ATD ist am Anfang für mich persönlich für Zusammenhalten, für Respekt, für zusammen schaffen und auch für am Anfang zusammen zu kämpfen, für Gemeinsamkeit, also dass ich etwas erreicht, für zu suchen, dass ich etwas erreicht von der Gemeinsamkeit für den anderen Leuten, denen es nicht so gut geht, oder den anderen Leuten, denen es schlechter geht, oder den Armut zu bekämpfen.
Also am Fong as dat am Fong den Ziel also wirklich de Mensch dat net an assisté ass mé in die Matschaft. Dafür hun auch Fondheit Aktionen ATD, das net fir een oder fir die Äner mé mat den anderen. Dat also Teilung mo direkt op so wann ich schein, kom ich net kom fir még Hëlf ze ginn, méi ich kom fir einfach mat ze machen en Austausch och ja. Ich lehre gerade so viel von den anderen, wie lange vielleicht schon mehr als lehrt. Und das ist schon bereichernd. Alors, qu'est-ce qu'on entend par ne laisser personne de côté? On écoute et on apprend des personnes vivant en situation difficile qui résistent chaque jour à la pauvreté et à l'exclusion sociale. On rejoint les plus isolés et on invite d'autres personnes à s'engager à côté d'eux. Et on intensifie le dialogue avec les associations, les réseaux et les institutions et on se mobilise ensemble. L'éradication de la pauvreté dans un contexte actuel de pandémie et de changement climatique doit passer par la participation réelle et constructive des personnes vivant dans la précarité.